Hallihallöle, ich bin's, euer Blaster-Ingenieur. Und da guckt, da haben wir das Profi-Unboxing-Werkzeug wieder auf dem Tisch. Ja, und wir brauchen natürlich auch was zum Unboxen. Und hey, da haben wir die Crossfire. Es ist jetzt vielleicht nicht so spannend, aber ich weiß schon, warum ich die unboxen will. Und das sage ich dann auch noch. Wenn ihr nicht schon mein Mikro-Shot-Video gesehen habt, da habe ich euch, glaube schon mal, oder vielleicht schon mal erzählt, ich bin mir gerade jetzt gar nicht mehr so ganz sicher. Auf jeden Fall, Unboxer. Harte Arbeit. Eigentlich wollte ich gar nicht so viel Unboxing machen auf dem Kanal. Aber wenn man was modifizieren will, dann muss man ein bisschen unboxen. Ja, komm schon. Ja, man könnte es vielleicht, das Werkzeug vielleicht auch mal schärfen, dann hätte es vielleicht auch gegangen. Es ist eher ein Sicherheitswerkzeug. Es schneidet nicht in die Haut, aber es schneidet auch nicht in den Karton. So, draußen ist Werkzeug wegpacken. Da haben wir hochwichtige Anleitung. 2 Schuss. Uiuiuiui. Wir können sogar immer nachladen. Hochwichtige Anleitung. Uiuiui. Achtung! Nicht auf Augen oder Gesicht zielen, um Verletzung zu vermeiden. Das ist, ja, ein Fehler. Nur Pfeile verwenden, die speziell für dieses Produkt entwickelt wurden. Pfeile oder Blaster nicht verändern. Groß- oder Kleinschreibung. Groß- und Kleinschreibung. Wobei, da oben in meinen Augen und Gesicht sind beides mal groß geschrieben. Also prinzipiell, warum dann bei Pfeile und bei Blaster nicht? Also, ja. Ich hab's irgendwie erwartet. Ich bin schon mal drüber gestolpert. Das ist amüsant. So. Ach. Ich hab gedacht, da ist ein Mechanismus dahinter. Das ist das, wenn man. Deswegen habe ich den eigentlich auspackt, weil ich dachte, das geht irgendwie halbautomatisch. Das ist nur geklappt. Ich hoffe, ihr hört meine Enttäuschung raus. Packen wir wieder zurück, schicken wir wieder zurück. Packen wir wieder ein, schicken wir wieder zurück. Okay. Das ist halt auch kein Mikroshot, die sich lohnt zu unboxen. Ja, ich weiß, das ist auch kompliziert, das da reinzupacken und alles, aber das. Naja. Sie schießt. Die Funktion tut. Und auch zweites Mal. Man kann so schießen. Und man kann so schießen. Und ich bin froh, dass ich euch das Zeugs nicht verkaufen muss. Das wäre jetzt echt kompliziert, meine Enttäuschung zu verbergen. Aber ich habe den hauptsächlich auspackt, weil der dahinter eine Schnittstelle hat. Und ich gerne dafür Schulterstütze basteln hätte. Weil Zielfernrolle haben wir schon. Das habt ihr. Aber da kommen auch Videos dazu, wo man da auch Zielfernrolle für das druckert. Oder vielleicht was ganz anderes. Das überlege ich mir noch. Aber Schulterstütze, das könnte man schon auch noch drucken für so ein Blasterle. Ich glaube, ich habe so ein giftgrün Filament da. Das wäre dann schon cool. Es ist jetzt ein bisschen unkomfortables Blasterle. Ja, also der Doyle ist irgendwie nicht wert, das auszupacken. Ich habe irgendwie gedacht, das hat einen Mechanismus oder sowas. Irgendwie. Was tut und nicht, dass man das selber machen muss. Oder dass das mit dem Spanner oder mit dem Schießer gleichzeitig mitgeht. Oh, sauber noch Pfeil fangen.
irgendwie, irgendwie habe ich das so erwartet. Aber ja, äh, ja, äh, der hätte sie nicht auspacken. Verstaubt sie nicht so. Aber wie schon gesagt, ich wollte an die Schnittstelle rankommen. Und verrate euch noch was. Ich habe da noch einen zweiten. Der ist noch original verpackt. Das ist dann für die Sammlung, weil ich mich dran erfreuen will, das anzuschauen. Und weil ich die Mikroshots einfach cool finde. Aber ja. Und ist verpackt, dass man weniger abstauben muss. Dass weniger Eistaube dort. Können wir auf die Stelle lassen. Und das habe ich. Und außerhalb der Verpackung, weil ich nicht schneller rankommen will. Und dann überlegen wir uns das irgendwie. Wie wir das Blarschild doch noch cool machen können. Weil da können wir für die Streifen auch mal Schulterstütze basteln und alles. Wobei, machen wir für den. Weil die also den habe ich auch noch günstig gekriegt, weil die Streif, die ich ja, also für so Kunststoffspielzeug eigentlich unbezahlbar. Die habe ich in dem Bundle mal gehabt und verlinke euch das Video zu all meine Mikroshots und könnt ihr euch das auch gucken. Und hab da auch mal ein Unboxing gemacht zu dem Bundle, das ich da gekauft habe. Weil ich die Mikroshots halt einfach cool finde. So die habe ich aber, das sind halt auch einfach Teile zum Angucken. Wir können mal ein Video über alle Zombie Strike Mikroshots machen. Das können wir irgendwann mal machen, wenn ihr mal Zeit dafür findet. Oder wenn jemand über Sonntag nicht weiß, was für ein Video machen soll. Weil wird sicherlich witzig. Wenn das ist, mir fehlen die Worte für meine Enttäuschung. Das ist, ich meine, ja, nee. Ich könnte es jetzt noch eine halbe Stunde lang machen, um meiner Enttäuschung Ausdruck zu verleihen. Oh. Nee, ich überlege immer noch selber auch mal einen Mikroshot zu machen. Und jetzt, wo ich das so sehe, da muss dann. Wobei bei meinem eigenen Blaster, da ist kein witziger Mechanismus. Ich meine, das hat. Wobei, da müsst ihr was überlegen, was man dann einbauen könnte, was halt einfach überrascht. Oder muss dann irgendwann meinen eigenen Blaster nutzen, der einen witzigen Mechanismus hat. Ja, es macht halt nichts Überraschendes. Das finde ich schade. Irgendwie müssen wir vielleicht auch mal selber Mikroshots machen, die einfach ein bisschen mehr macht. Ich finde, gut, das ist mit dem 3D-Drucker ein bisschen schwer zu fertigen dann. So klein. Wobei, das kann ja Ausrede, eher Möglichkeiten finden. Naja, haben wir gesehen. Ihr seid jetzt auf jeden Fall vor Enttäuschung geschützt, wenn ihr irgendwas erwartet hättet. Und ihr habt da jetzt was, wo ihr die Schulterstütze noch montieren kann, wo ihr da ein bisschen was machen kann. Und dann guckt mal, dass man den Blaster cool macht. Dass man da schöne Schulterstütze, irgendwas oben drauf. Und dann wird es schon passen. Und nächstes Mal basteln wir wieder was. Das ist immer so ein bisschen im Wechsel. Mal Übersicht oder Unboxing und dann wieder was bastelt. Das habe ich zumindest Anfang des Jahres so gemacht. Sehen wir dann, wie wir hinkommen. Vielleicht muss ich ein bisschen mehr basteln. Oder vielleicht habe ich mir mehr Ideen zum Basteln. Aber das sehen wir. Dann mache ich das eine mehr, das andere mehr. Lasst ein Abo da, dann kriegt das mit. Ich wünsche euch viel Spaß beim Blästern, euer Basteln. Wünsche euch viel Spaß beim Basteln, euer Blastingenieur, so rum. Bis dann.